Untergrund-Raffinerie Uah, nein! Ja, ich bin noch gar nicht drin Scheiße Okay, nochmal Diesmal etwas vorsichtiger fahren Boah Langsam Wow Ich bin auch so schlecht im Fahren Das ist echt furchtbar Nein Verdammt Ich muss nochmal Das Ziel markieren Da lang Mit blauer Sonne Uah Da hoch Und Hoffen, dass da nichts ist Nein, okay Da können wir auch ganz gemütlich Warte aus Scheiß Lava-Planete Ach ja Was zum Teufel Feinde Okay Geht Ach, schon wieder Die geht Wichser Weg Eins Und feuern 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 Haha, daneben Tot Haha Okay Okay Weiter geht's Okay Was macht die geht hier, ey Die sind da überall Ganz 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 schön Durch die Mitte Da vorne sind Feinde Na Ganz schön viele Feinde Aber wir sind doch Von Ziel Hier geht's Nicht weiter Sie haben Höhe Und Schutz Hast du ne Ahnung Die Machen Platt Ey Na Komm Bäm Na Komm Bäm Mal gucken Hier scheint's Wirklich Nicht weiter zu Gehen Hm Nee Wir müssen doch Irgendwie Da reinkommen Scheint nicht so Ah, wir können Außen rum Fahren Hier Das können wir Probieren Ich muss gucken Wo Ah, hier geht's Wo Haha Da ist Ein Gegner Bäm Bäm Aua So Fahren wir weiter Da vorne ist Ein Böses Viech Haha Bäm Boah Noch mehr Gegner Und Feuern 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 Bäm Weg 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 Boah Hahaha Voll erwischt Baby Wo sind noch mehr Gegner Da ist noch einer Oder auch nicht Na Da ist was Warum auch immer Da was war Da war auch einer Es sind überall Punkte Ich hab keine Ahnung Wo Zu die gehören Das weg Machen So Na komm Lauf Okay Jetzt können wir mal gucken Da steht die Tür offen Da ist auch ein Gegner drin Bäm Haha Geschafft Immer alles nütz Torsteuerung Zack Okay Nehmen wir das Tor schon mal unten Können wir da nachher einfacher durch Lass uns mal kurz gucken Auf der anderen Seite Da ist auch was Eine abgeschlossene Kiste Ist hier noch was drin Keine Gegner Zumindest Schade Ne Hier gibt's nix Dann Gehen wir Uns noch die Kiste holen Die hier Okay Okay So Sehr gut Nehmen wir auch alles mit Da ist noch ein Tor Das können wir auch mal aufmachen Dann gehen wir hier noch mal rein Da ist wieder ein Gegner Das macht aber nix Weil den haben wir gleich weg Gegner Bäm Hört ja gar nix aus Verdammt Zack Auch alles mit Machen wir hier vorne auch auf Tada Kann man da nämlich auch durch Wenn wir da durch müssen Lass mal gucken Wo wir da hinkommen Lauf Schippert Lauf Aber auf die andere Seite Will ich noch rein Mal gucken Ob da auch was ist Lass mal Sicherheitszelle Ne von da komm ich Okay Nimm's mal hinten raus Aber erst mal gucken Was hier drin ist Wahrscheinlich nichts Na Ah doch Ein Upgrade Kit Sehr gut Mal auch mit So Jetzt wieder zum Auto Okay Bisschen die Fähigkeiten mehr Mit einbinden Ins Kampfgetümmel Jetzt weiß ich halt Nicht Was ist doch ne Untergrundraffinerie Bei mir gibt's halt nichts Was ist das Problem Oder doch Naja Wir fahren mal Mal gucken ob da noch was kommt Ansonsten Lass muss bleiben Bin ich jetzt richtig Ja Jetzt bin ich richtig Glaube ich Da hat's gegner Aha Bäm Voll erwischt Da ist noch einer Oh nein Oh Oh Verdammt Aha Auch erwischt Da da Okay Okay Mal schön überfahren Hier ne Haha Wow Okay da scheint doch noch was zu kommen Als zumindest wieder einige Gegner Die wir natürlich platt machen Scheiß geht Bäm Bäm Alter Da Bäm Bäm Shit Bäm Boah Verdammt Wo kommt die alle her Ey Wie geht Koloss Ach Verdammt So Alle weg Ah Das sieht gut aus Da fahren wir rein Wohin wir auch kommen mögen Bin ich jetzt eigentlich Ne Bin sogar richtig Da vorne kommt wieder irgendwas Bin ich mal gespannt Noch ein geht Koloss Wow Langsam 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 Wow Ah Doch gegen die Rand gedonnert Na Bist du wohl Ah Mist verdammte Nicht schlimm Weiter geht's Da lassen wir uns Net aufhalten Von Net aufhalten So Dann Da hoch Da ist wieder so ein Tunnel Ohne Gegner diesmal Was mir ja schon wieder verdichtig vorkommt Aber okay Zack Bäm Ähm Aber der hat doch am Anfang gesagt Dass da irgendwo Ah da ist ein Tunnel Seh ich grad gegen dienahme Amims Pokä Ideen Seh ich Gitar Seh ich